Moin, endlich ist es soweit. Ich möchte für euch vorstellen meine Zentrifugeheizung, also Turbinenheizung. Wie man nennt, Zentrifugeheizung oder Turbineheizung. So, am Anfang werde ich sagen, warum geht es. Das sind die zwei Motoren. Ein Motor hat 3 kW, der zweite Motor hat auch eben 3 kW. Da befinden sich zwei Turbinen, die werden durch den Motor eingetrieben bis 2880, 90 Touren. Die dreht sich der Motor die Turbine. Die Turbine befindet sich in der Behälter und dann wird durch die Motoren eingewärmt. Das heißt, das ist ein geschlossenes System. Er arbeitet auf die Gravitation. Hier, da kommt durch die Gravitationsöl in der Turbine. Dazwischen ist ein Kugelhahn. Da kommt noch was, wird geändert. Kugelhahn, den steuert Zufluss oder Öl in der Turbine. Das ist ein Spezialöl, befindet sich in diesem Behälter, da wo ungefähr 60 Liter Öl befindet sich in diesem Behälter. Gleich demonstriere ich, wo ist die Turbine. Also muss ich die Schraube erstmal abschrauben. So, an der Seite. Da befindet sich die Turbine. Da weiter ist noch eine, das ist schwer zu sehen. Da ist die Turbine, eingetaucht in Öl durch die niedrige Wärmeverlust. So, wie ich habe gesagt, das arbeitet, das Öl wird transportiert durch die Gravitation in der Turbine, wird das eingewärmt durch die Schleudern und dann steht die Wärme von der Turbine fließt unten Behälter. Das kann man sehen, fließt unten. Das ist Turbine 1, da kommt zu Turbine 2 und von der 1 und 2 Turbine wird im Wärmetauscher transportiert. Durch die Wärmetauscher wird das Öl mit Wasser ausgetauscht. Also ist das geschlossenes System. Hier befindet sich eine Pumpe, die vom Wärmetauscher nimmt Öl, ausgetauschte Öl mit Wasser zurück in den Behälter, und dann wird das wieder transportiert zu Einwärmen durch die Turbine. Das ist geschlossenes System, wie ich habe gesagt. Einmal aufgefüllt, Öl braucht man nichts mehr machen. Es besteht keine Verbrennungszyklus. Heißt das, einmal aufgefüllte Öl bleibt Dauer. Braucht man nichts mehr nachfüllen. Und dann, so wie ich gesagt habe, besteht keine Verbrennungszyklus. Das ist ein wie geschlossenes System. Danach wird das transportiert vom Wärmetauscher, das Öl,
durch die Zirkulationspumpe. Das befindet sich die Zirkulationspumpe hier zu dem Pufferspeicher. Der Pufferspeicher ist in der Größe 2000 Liter. Und dann wird eine Halle aufgewärmt. In der Halle befindet sich Fußbodenheizung. Die Halle ist ungefähr 1200 Quadratmeter. Da die Pumpen werden das warmes Wasser in der Leitung. In der Leitung von der Halle beträgt Länge von über 2000 Meter und dann befindet sich das auch ungefähr 2000 Liter in der Rohrleitung plus 2000 Liter Pufferspeicher. Also so funktioniert das, diese Turbine bzw. Zentrifugeturbine. Die arbeitet ganz zuverlässig. Ist noch was zum Verbessern, wie die Ventile, die kann ich steuern, exakte Menge in der Turbine. Wie viel Öl sollte in der Turbine? Also, wie man sieht, hier arbeiten sie zuverlässig. Ein Vorteil ist, das ist nur ein Frequenzumrichter für die Motoren. Mehr brauchst du nicht. Keine Elektronik, gar nichts. Nur Wärmesensoren, die bewachen die Temperatur und sonst ist nichts. Motoren und das war's. So wie ich gesagt habe, Anlage funktioniert wunderbar, ohne Probleme. Arbeitet schon seit einer Woche. Was geht um die Lärm? Der beträgt momentan zwischen 75 und 70 Dezibel, aber das ist auch kein Problem, weil diese ganze wird in eine Kiste reingepackt und gedämmt durch die Lärm. Das ist möglich und das wird ohne Probleme funktionieren. Die Anlage kann man als eine Turbine bauen und dann Haus einspeichern in der Wärme. Das wäre auch kein Problem, wenn das Haus hat Pufferspeicher. Das ist optimal für diese Heizung. Also unkompliziert und dann ist, wie man sagt, zur Reparatur hier gibt es nichts. Das sind nur 2 Motoren und die Turbine, die betreiben. Mehr ist nicht. So, jetzt werde ich zeigen, die ganze Halle, wie sieht aus. Das ist der Vorraum von der Halle. Da gehen wir weiter. Werde ich zeigen, wie groß ist die Halle. Ja. Wie groß ist die Halle? Also die Halle in solcher Größe ist. Momentan haben wir Fußbodentemperatur um die 17 Grad, vollkommen reichend. Also kann man gut hier arbeiten, ohne Sorge haben, dass es für Mitarbeiter kalt. Also so wie ich habe gesagt, funktioniert das wunderbar. Wenn hat jemand Interessen für solche Heizung, kann er bei mir melden. Ich verlinke ein Mail dazu und bei Interessen könnt ihr mich bei mir melden. Wie kann man das in ein Haus
einbauen, das wäre kein Problem. Nur, so wie ich gesagt habe, jetzt sind wir wieder im Heizungsraum. Und so wie ich habe gesagt, kann man diese Anlage mit einer Turbine in ein Haus einspeichern. Das wäre möglich. Ne? Danke für Zuschauer und dann, ich hoffe, meldet ihr bald bei mir. Tschüss.